Moin Leute, willkommen im Buland. Im heutigen Video geht es um eine Türklingel. Und zwar habe ich hier die Nest Doorbell, die meine Blink Doorbell ersetzen soll. Und das Ding habe ich jetzt gerade bei Amazon aus dem Warehouse geschossen für rund 160 Euro. Die UVP davon sind 200 Euro. Und also ihr seht, das ist schon definitiv eine etwas teurere Videotürklingel und die werden wir uns heute mal anschauen. Wir werden die mal einrichten und dann wird die in den nächsten Wochen und Monaten bei uns an der Haustür hängen. Die Verpackung ist relativ klein. Hier sei vielleicht gleich gesagt, das ist jetzt die Doorbell mit Akku. Das ist jetzt nicht die Wired-Version, die zweite Generation von Nest Hello. Und ansonsten, immerhin haben wir hier deutschen Text, nicht wie sonst immer französisch. Der Amazon Warehouse Aufkleber. Wir haben noch ein bisschen Informationen. 46 mm bei 160 mm. 1,3 Zoll, 1,3 Megapixel, 6-facher Digitalzoom. Video HD, 960 x 1280. Ja, also es ist jetzt nicht irgendwie eine 4K-Kamera, aber das ist mir eigentlich bei der Türklingel auch relativ wurscht. Gucken wir mal, was uns jetzt hier im Warehouse noch erwartet oder ob hier gefühlt alles schon irgendwie zerrobbt ist. Also wir haben hier einmal eine Doorbell, Papierkram, Aufkleber. Das sieht mir nach der Halterung für die Wand aus. Das könnte das Security Tool sein, um die Kamera wieder abzulösen. Was haben wir sonst noch? Dann haben wir hier noch ein USB-A auf USB-C Kabel. Das ist wahrscheinlich zum Aufladen. Und hier haben wir noch ein Anpacken mit Kabel, Dübel und Schrauben. Also ihr seht, hier sind auch Kabel. Es ist zwar jetzt die Akku-Variante, aber anscheinend kann man die auch per Kabel anschließen. Was haben wir hier noch drin? Ah ja, das ist noch das Dock quasi, um den Winkel etwas anzupassen. Wenn ihr quasi nicht einen frontalen Winkel haben wollt, sondern so einen leicht angedrehten Winkel, weil quasi eure Türklingel an der Seite von eurer Tür ist, dann könnt ihr das Ding hier noch zusätzlich benutzen. Und ja. Hier sehen wir jetzt die Klingel und da sehen wir auch schon hier oben, das sind die Anschlüsse für die Stromversorgung. Also wenn ihr eine alte Türklingel hattet, sozusagen einen Schalter und dort entsprechend Strom ist, dann könnt ihr das Ding hier entsprechend halt verbinden. Falls ihr sowas schon quasi an eurer Türklingel vorbereitet habt, dann könnt ihr dann quasi einfach andere Kabel hier reinstecken. So, was haben wir sonst noch? Wir haben hier den QR-Code für die Einrichtung. Hier ist der USB-C-Port zum Einrichten. Das ist dann quasi die Halterung, wie sie hier reinkommt. Und das hier unten scheint dann der Schlitz zu sein, würde ich mal vermuten, wo dann der Security Schlüssel zur Geltung kommt. Okay. So, und was wir jetzt ansonsten tun werden, wir werden das Ding jetzt mal einrichten. Wir brauchen dazu, wenn ich mich recht erinnere, okay, da reagiert schon was. Wir brauchen die Google Home App. Bei der Google Nest Hello Türklingel, also quasi das erste Modell davon, da musste man es noch über die Google Nest App machen. Ich gucke mal, ob das über Google Home funktionieren wird. Ich möchte mal ein neues Gerät hinzufügen. Gerät einrichten. Neues Gerät. So, eine Türklingel möchte ich einrichten. Das ist die Nest Doorbell mit Akku. So, dann müssen wir jetzt den QR-Code, der hinten drauf ist, mal einscannen. Neue Nest Doorbell mit Akku, jawohl. Nutzungsrichtlinien, bla bla bla, Datenschutzrichtlinien. Google Nest verbessern, nein, möchte ich jetzt nicht. Türklingel im Innenbereich anschließen. Du kannst mit dem USB-C-Ladegerät. Die Türklingel muss während der Einrichtung eingeschlossen bleiben. Verbindung wird hergestellt. Probieren wir doch mal unser Glück. An der Stelle gleich noch ein Hinweis. Solltet ihr Probleme mit der Einrichtung haben, versucht einmal euer Smartphone neu zu starten. Und was ihr ebenfalls tun könnt,
Hier oben ist ein kleines Loch. Und da nehmt ihr dann quasi einfach so ein SIM-Eject-Tool. Und wenn ihr 15 Sekunden lang das Ding reinsteckt, dann wird ein Factory Reset durchgeführt. Das könnte hilfreich sein, falls ihr irgendwie so eine gebrauchte Doorbell oder sowas bekommen habt. Er hat es auch mittlerweile geschafft, sich einzurichten. Und ich hoffe, dass das jetzt besser funktioniert als der Installationsprozess eben. Update beendet. So. Ich habe vor, sie mit Anschlussdrähten zu verbinden. Weiter. So, bla bla bla, ganz viele Funktionen. Nest Aware Plus probiere ich jetzt auch mal. An der Stelle der Hinweis, ihr könnt prinzipiell die Doorbell auch ohne Nest Aware benutzen. Also Nest Aware ist ja quasi der Cloud-Modus von Google. Der kostet im normalen Modus, glaube ich, 60 € im Jahr. Und wenn ihr den Nest Aware Plus nutzt, das ist dann quasi das fortgeschrittene Paket, wo ihr noch mehr Geräte und sonst was anschließen könnt, dann zahlt ihr das Doppelte, irgendwie 120 € im Monat, im Jahr. Aber ihr könnt es auch jetzt auch erstmal einfach mal 30 Tage lang testen. Das werde ich jetzt einfach mal machen. So, ein Gerät wird eingerichtet. Solltet ihr nicht Nest Aware nutzen wollen, dann habt ihr immer noch die Möglichkeit, wenn, ich glaube, bis zu 3 Stunden zurück quasi die Ereignisse aufzurufen. Aber das gucken wir uns dann nochmal an. So, also die Kamera ist jetzt an der Tür angebracht und sie funktioniert jetzt auch. Ich habe sie jetzt gerade im Batteriemodus am Laufen und wir gucken uns jetzt mal kurz die Einstellungen an, die auf der Kamera so vornehmbar sind. Drücken wir hier auf die Kamera. Da seht ihr hier den Akkustand. Das ist schon mal ganz schön, dass man immer den aktuellen Stand hat. Und hier oben sind die Einstellungen. Und was ganz wichtig ist, Türklingel. So, ich habe hier Benachrichtigung über Besucher. Diese Option müsst ihr einschalten, wenn ihr euren Nest Hub oder Nest Audio oder was auch immer, wenn ihr quasi eure Google Assistant smarten Geräte nutzen wollt, damit es dort klingelt. Weil nur wenn ihr das hier anschaltet, dann klingelt es auch auf den Geräten. Hier könnt ihr noch den Klingelton einstellen. Hört man jetzt hier nicht. Ihr seht jetzt, aktuell haben wir Nest Aware aktiviert. Hier ist 30-tägige ereignisbasierter Videoverlauf. Da kann man dann quasi sich die ganzen Sachen nochmal im Nachgang anschauen. Die Videoqualität kann man hier einstellen. Maximal, wie lang die Videos dann sein sollen. Nachtsichtmodus und so weiter. Die Helligkeit der Statusanzeige, das ist dann interessant, wenn quasi der Ring unten um die Klingel herum leuchten soll. So, Ereignisse. Hier wird festgehalten, was aufgenommen soll, Personen und Pakete. Dann kann man Gesichtswiedererkennung, das aktiviere ich mal, bin ich immer ein Freund von so datenschutzrechtlich relevanten Sachen. So, dann kann man auch den Alarmbereich einstellen. So, dann kann ich zum Beispiel jetzt sagen, das soll der Alarmbereich sein, wenn jemand die Treppe hochkommt. Und das kann ich dann zum Beispiel für Pakete aktivieren oder für Personen, Tiere, Fahrzeuge, das wollen wir alles nicht. Unter Audio kann man noch einstellen, ob bei den Aufnahmen quasi das Mikrofon mitlaufen soll oder es nur Videoaufnahmen sein sollen. Benachrichtigung klicken wir uns nochmal an. Also ich kriege eine Push-Benachrichtigung, wenn jemand klingelt. Das war jetzt mal grob die Einstellung, was man so vornehmen kann. Und jetzt gucken wir uns hier nochmal den Verlauf an. Und dann seht ihr dann quasi hier das in Form von so einem Zeitstrahl, was so passiert ist und wer geklingelt hat und so weiter. Da könnt ihr noch sehen, Personen, wer gesehen wird. Und ich gehe davon aus, dass früher oder später dann die Leute erkannt werden. Dann könnt ihr auch gleich sehen, welche Person das dann war. Also ihr seht, es gibt ein bisschen Einstellungsmöglichkeiten, aber ich muss mich mit der ganzen Sache erstmal ein bisschen vertraut machen.
Falls ihr Fragen zur Google Nest Doorbell habt, schreibt sie mir gerne in die Kommentare. Weil wie gesagt, ich werde demnächst noch ein paar Videos machen. Wie gesagt, ich werde jetzt erstmal ein bisschen davon erschlagen und dann schaue ich nochmal, was man so an dem Funktionsumfang noch zeigen kann. Ich hoffe, das Video hat erstmal weitergeholfen und ich wünsche euch noch einen schönen Tag. Macht's gut. Ciao, ciao.